kein Strom. Kein Strom. Drei merkwürdige Sockel lehnten an der Wand. Lassen Sie mich raten. Sie stellten. Waren Sie auf. Nein. Oh. Gut, das haben wir schon gehört. Können wir was mit der Leuchte machen? Das ist da drin. Es passiert nichts. Es passiert nichts. Es passiert nichts. Vielleicht mit dem Ding drin? Drei merkwürdige. Sie war. Nein. Ja, haben wir schon gehört. Es passiert nichts. Weiß nicht. Bestimmt nicht. Es passiert nichts. Wo können wir denn einen Strom erstellen? Oben war ja nix. Da haben wir noch ein Terminal. Das sieht aus wie das Terminal, an dem Nigel hing. Vielleicht ist es das sogar. Der Aufprall hat es völlig zerstört. Nigel kann. Was hat die gesagt? Der Aufprall hat es völlig zerstört. Nigel kann den Sturz nicht überlebt haben. Anscheinend doch, weil sonst war da die Leiche da. Hier sind ein paar zerbrochene Platinen, ein zerquetschtes Belüftungssystem und ein Chip. Ich nehme ihn mit. Vielleicht funktioniert er noch. Ein Chip. Ein Computerchip aus dem Terminal. Er scheint intakt zu sein. Und was machen wir mit dem Chip? Ein Computerchip. Bestimmt nicht. Der kleine Chip gehört in sein Zuhause. In anderen Geräten fühlt er sich nicht wohl. Bestimmt nicht. Kann man vielleicht da herum benutzen? Bestimmt nicht. Wartungsklappe. Dahinter wird die Elektronik sein. Ich bekomme meine Finger nicht in die Rillen. Dann benutzt man einen Schraubenzieher. Genau das, was ich brauche. Ja, das war leicht. So, und was haben wir da? Kein Wunder, dass das Terminal nicht funktioniert. Der Chip ist durchgeschmort. So, kleiner Chip, du hast tolle Arbeit geleistet. Aber jetzt wird es langsam Zeit zu gehen. Leb wohl. Leb wohl. Und hallo, neuer Chip. Ein Computerchip aus dem Terminal. So, rein mit dir. Ach, ich vermisse die Tiere und Menschen. Ständig nur diese Maschinen, die sich nicht einmal bedanken, wenn man ihnen hilft. Tja, so ist es. Nein, geht immer noch nicht. Hier verläuft ein Kabel in die unteren Stockwerke. Wahrscheinlich ist der Generator ausgefallen. Generator? Haben wir so einen gesehen? Kabel. Ein altes, undichtes Kabel in einer Pfütze. Das muss der Grund für den Kurzschluss sein. Dann sollte man das reparieren. Es läuft hier die Wand entlang, und zwar bis hier. Dann verschwindet es einfach. Abdeckung. Die Schaukästen sind hiermit verbunden. Gut, der Deckel is mir forsch aufgefallen. Das ist die Strombuchse für die Schaukästen. Dann werden wir mal den Stecker ziehen. Ja, Problem gelöst. Sie laufen wieder mit voller Kraft. Sie laufen wieder. Das leitet vorerst keinen Strom mehr. Das leitet. Es leitet vorerst kein Strom mehr. Okay. Und jetzt, geht jetzt auch der Strom? So, wie schaut's aus, Terminal? Oh je, das klingt aber nicht gut. Guten Abend. Vielen Dank für die Wartung dieses Terminals. Guten Abend. Gern geschehen. Guten Abend. Bitte fügen Sie Ihren Datenkristall ein. Datenkristall, den haben wir ja aber noch nicht. Können wir da vielleicht mit dem Paddel anne? Ja, das Paddel hat genau die richtige Länge. Nein, das Rinnsal hat ihn weiter nach unten gespült. Warum war mir das grad ein bissel klar, dass das passieren wird? So, und wo is er jetzt? Rinnsale. Absuchen. Irgendwo hier muss der Datenkristall gelandet sein. Hier ist er nicht. Hier auch nicht. Komisch. Ich hätte schwören können, dass er hier runtergefallen ist. Wo hat das Wasser ihn nur hingespült? Ein trockenes Stück Seife. Hat Seife eigentlich ein Verfalls... Können wir vielleicht mit der Seife was machen? Nein, das würde alles bloß schaumig werden. Auf keinen Fall. Ich kann ihn einfach nicht finden. Wo hat das Wasser ihn nur hingespült? Gute Frage. Uah, kalt. Was machen wir jetzt? Ich kann ihn einfach nicht finden. Wo hat das Wasser ihn nur hingespült? Wo kann's ihn hingespült haben? Können wir da nochmal rein? Bist du noch da? Ja. Ich gehe dann mal wieder. Oder da oben vielleicht? Na, wenn dann. Das ist das Wasser von oben. Wenn, dann hat's ihn abgespült. Ich kann ihn einfach nicht. Wo hat das Wasser? Schauen mer nochmal uff. Weil die Leuchte haben mer ja auch noch. Vielleicht können mer mit der noch irgendwas machen. Betätigen. Es passiert nichts. Keine Ahnung wie. Keine Ahnung wie. Guten Abend. Bitte fügen Sie Ihren Datenkristall ein. Wir haben keinen Datenkristall. In dem Rinnsal wurde der Datenkristall heruntergespült. Das war wohl mal die Eingangshalle da unten. Ich hatte eine Idee. Ich nahm das Stück Seife und spülte es genau an der gleichen Stelle runter, wo vorher der Kristall gelegen hatte. Und jetzt? Jetzt ist die Seife ja weg. Keine Ahnung wie. Aber vielleicht bringt's uns auf die Spur, wo der Kristall hingekommen ist. Aha, da muss er da liegen. Das muss das Rinnsal sein, in das ich die Seife geworfen habe. Die Seife im Rinnsal. Nette Idee. Haben Sie diesen Datenkristall denn so gefunden? Aber ja doch, der Schaum wies mir den Weg. Blieb nur noch zu hoffen, dass er noch funktionierte. Ich habe den zweiten Datenkristall gefunden. Kannst du ihn auslesen? Bitte. Nicht schlecht, Funke. Aber du hast deine Pause in den Sand gesetzt. Der verdammte Kristall ist kaputt. Können wir nicht herausfinden, wo Nigel die Daten her hat und sie noch mal runterladen? Die Daten sind ruiniert. Aber der ID-Chip hier scheint noch zu funktionieren. Wenn du ein funktionierendes Terminal findest, kannst du dich mit diesem Kristall unter Nigels Account einloggen. Sein Passwort ist Blaualge. Natürlich, das meinte Nigel. Die Cyanobakterie ist der Schlüssel. Gib es auf. Der alte Mann wird nichts Bedeutendes gefunden haben. Darf ich ihn wiederhaben? Nimm nur. Das ist Nigels Kristall. Wie seine Pläne wohl ausgesehen haben? Dann brauchen wir ein Terminal. Mit diesen Geräten kann man die Datenkristalle auslesen. Das Gerät ist leider kaputt. Kaputt? Das Gerät ist leider kaputt. Ah, kaputt. Aber unten war doch noch was. Das Terminal. Jetzt schauen wir mal, was auf dem Kristall drauf ist. Ja. Nennen Sie nun Ihr Passwort. Passwort: Blaualge. Das Passwort ist Blaualge. Willkommen zurück, Nigel. Was kann ich heute für Sie tun? Was ist das hier eigentlich? Was ist das hier eigentlich? Mein Name ist Quickie. und ich bin Teil des multifunktionalen Quickie-Informationssystems Platin. Um Ihnen Ihren Aufenthalt in der Jack London Library so angenehm wie möglich zu machen, verfüge ich über ein komplexes, aber leistungsstarkes System hochmoderner Höflichkeitsalgorithmen, spreche fließend 34 Fremdsprachen und biete Ihnen Zugang zu Ich möchte die gleichen Daten herunterladen wie gestern. Fehler. Dieser Vorgang kann leider nicht ausgeführt werden. Dieser Vorgang kann leider nicht ausgeführt werden. Bitte versuchen Sie es noch einmal, Nigel. Ich verstehe das alles nicht. Ich brauche Hilfe. Zum Thema Hilfe ist keine Hilfe verfügbar. Na toll. Tja, und was machen wir jetzt? Ich brauche nichts mehr, danke. Gar nichts? Nun, vielleicht möchten Sie sich erst mal in Ruhe umschauen. Ich wünsche Ihnen noch einen schönen Tag, Nigel. Es passiert nichts. Können wir da überhaupt irgendwas machen? Es passiert nichts. Passieren tut auf jeden Fall nix. Reden wir nochmal mit Salvador. Hast du die Daten? Fast. Das Passwort ist Blaualge. Das habe ich nicht vergessen. Ich will auf Nummer sicher gehen. Vielleicht kann uns Delvin helfen. Aber erst speichern wir mal.